Mario toy. Hurry, buy. Bananas. Bananas. It talks, it says, each one comes in its own crystal ball. Collect one, collect them all. Be the first one on your block to own the amazing new Mini Mario toy. Hurry before they're all sold out. Hurry, buy one, buy them all. Buy them all. Buy them all. Buy them all. Oh, wir waren verliebt. Buy them all! Ich finde auch die Berge an Bananen so geil. Oh nein! Ausverkauft, der Arm. Also Mario ist jetzt nicht nur ein Klempner, sondern auch Spielzeugmacher. He? Bam, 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 bam. Neues Spiel. Yes. Ah, genau. Das ist auch noch etwas. Man kann klassisch spielen natürlich. Das ist ein Leben. Also, ihr seid das One-Hit-Wonder, ihr habt ein Leben. Wenn ihr getroffen werdet, müsst ihr das Level von vorne anfangen. Plus ist es auf Zeitbasis. Hey Troy, wie geht's dir? Also es ist mit Zeitdruck. Ihr habt nur eine gewisse Zeit, also ich glaube es irgendwie ein paar Sekunden oder eine Minute oder so, um das Level abzuschließen. Und im entspannten Modus habt ihr mehrere Leben und auch keinen Zeitdruck. Aber ich würde sagen, wir schauen mal ins Klassische. Und man kann es jederzeit ändern, das ist natürlich immer gut. So. Mir geht's auch gut. Danke vielmals, Troy. Wie Weekend, I mean. Donkey Kong what? Donkey Kong nimmt. Ich habe etwas Schönes geplant, Troy. Erzähl mal noch, wie war Skull and Bones gewesen Mittwoch? Du hast ja gestreamt. Hey! Hey! Du, Bro! Was geht mit dir? So gut. Oh, stop! Come back! Oh nein. Einfach geklaut. Einfach alles geklaut. Here we go! Und los geht's. Okay. Also man kann hier... Also man kann jumpen. Oh. Okay. Was ist das? Gegenstände aufheben und werfen. Mit X. Okay. Jetzt habe ich aber natürlich das Ding dort unten nicht... Oh shit! Ich wollte eigentlich da das Geschenk noch. Lenkt das mich noch? Nein! Ah! Hure siech! Ich will das Geschenk! Also ich darf dort nicht drauf. Nein! Oh Gottfried, das... Hey, nein, das gibt's doch nicht. Ich will doch... Hey, Level 1, Leute, und ich bin schon am strugglen. Ich will darum hier einfach drüber... Aha. Ich kann dran vorbeilaufen. Okay. Ach so, das ist ein Hint. Ach so. Ich hab gemeint, das ist... Ich hab gemeint, das ist einfach ein Dings. Okay. Ja, in dem Fall. Und ja, wie ihr seht, hat man... Sobald man den Schlüssel berührt, also aufnimmt und schießt, also sobald man ihn wieder loslässt, also nur noch eine gewisse Zeit. Alles klar. Mann, jetzt habe ich wirklich gemeint, das ist irgendwie ein Geschenk oder so. Jetzt habe ich schon Freude gehabt. Aber nein. Also, das Geschenk ist ja auch ein bisschen als Geschenk eingepackt und das andere schon mal ein Hint. Okay. Ja, ich habe es jetzt auch kapiert. Merci vielmals für die Info. Hier kommen wir nicht durch. Okay. Hä? Okay. Ah, den kann ich aufnehmen. Okay. Gegner aufheben und werfen. Ich kann Gegner auch aufnehmen. Okay. Also ich kann so abschießen. Alles klar. Oh, Mamma mia! Mama! Jetzt habe ich gemeint, ich kann sie aufnehmen. Muss ich von hinten kommen? Hey Barracks, wie geht's dir? Alles gut? Muss ich echt von hinten? Skull and Bones hat super Spaß gemacht. Seeschlachten sind super, solange nicht in die Felsen reinsegeln. Du bist oft in die Felsen reingesegelt, oder wie? Oh. Mamma mia. Hä? Aber ich kann sie doch aufnehmen. Muss ich von hinten kommen? Oh. Ah, scheiße. Ich muss auch von hinten kommen, oder? Ich probiere mal von hinten. Das sollte ja dann schon gehen. Ausser das ist ultra Timing. Also ich kann über sie drüber laufen. Ey. Nein, jetzt... Mamma mia. Hey, was ist los? Okay, sorry Leute, ich stelle mich ultra dämlich an. Jetzt gerade. I know, tut mir auch leid. Verzeiht mir bitte. Aber ich muss hier jetzt grad schnell ein bisschen ausprobieren. Sonst, oder... Mamma mia. Game over. Ah, oh. Neustart. Ja. Also wir haben, glaub ich, 5 Leben und er ist tot. Tot! Also wenn man getroffen, also, ja, wenn man getroffen wird, muss das Level von vorne anfangen. Wenn man 5-mal gestorben ist, ist Game over. Muss man von ganz vorne anfangen, oder wie ist es? Interessant, okay. Here we go. Barracks ist im Zügelstress. Alles klar. Oh ja, wir müssen wirklich von ganz vorne anfangen. Oh, wow. Okay. Okay, crazy. Ganz, ganz vorne. Also, das ist nicht so sexy, aber ja. Machen wir mal. Also, don't worry. Jetzt schaffe ich's. Ich stelle mich nicht mehr so dumm an. Ich schwöre. Sonst kommt halt einfach über sie drüber. Problem gelöst. Verschwinden von allein, okay. Ja gut. Aber ich werde sie ja schon auflüpfen und anderen Gegner anschießen. Also von dem her... Oh, doof. yeah. Also, in diesem Fall ist es ganz, ganz cool. Wie hast du es gefunden mit Lauten? Also du kannst ja so Sachen... Ah. Oi, Oil. Das sieht aus, als würde ich... Oh, wir sind... Entschuldigung. Ah. Es tönt... Merci, danke. Es tönt, als könnte ich etwas anzünden. Das finde ich gut. Ich bin im Zügelstress, aber es ist gut. Du bist im Zügelstress. Geil. Das heisst, der Zügel ist viel gut. Das steht hier. Moment. Hey. Hey, die Steuerung macht mich fertig. Was ist los? So, Farbschalter. Ja, das haben wir schon herausgefunden. Danke für die Info. Ja, Hammer. Geil. Oh. Okay, aber da kann ich nur einmal betätigen und dann nicht mehr. Okay. So, kann ich hier runter. Yes. Das ist echt... Muss ich echt mit dem Schlüssel drüber oder so? Das Geschenk auf jeden Fall mitnehmen. Also ich muss auch tatsächlich mit dem Ding oben drüber, he? So wie es aussieht. Das heisst, ich muss jetzt hier... Nein, das will ich nicht. Gut. Ich muss jetzt das Geschenk holen. Nein! Oh. Oh, so. Kann ich mit dem rauf? Ich kann mit dem nicht rauf. Oh. Oh. Ja. Hä? Oh ja, hurry, Schiessen hurry. kann ich noch ohne. Ah, aber kann ich aber mit dem, oder? Auch nicht. Hä? Okay, jetzt bin ich verwirrt. Also es ist ja wirklich, Ein Puzzle Game, das ist schon etwas. He? Also es ist ja schon ein bisschen Jump'n'Run, aber es ist hauptsächlich ein Puzzle Game. Mamma mia. Oh, Scheiße! Time's up. Aber doch, die Zeit ist um. Oh, da darf ich gar nicht zu lange auf den Chat schauen. Fuck. Also, looten kann man viel bei Skull and Bones, aber ich bin wahrscheinlich zu wenig weit gekommen, dass ich mit wirklich geilen Sachen habe können bauen oder handeln. Okay, ja gut, aber das Game soll ja auch nicht gerade irgendwie innerhalb von, ja, 2 Stunden vorbei sein, oder? Also von dem her. Also ich habe das Geschenk geholt. Ja, hier noch das Geschenk. Ich komme aber immer noch nicht raus. So, hä? Wie ich jetzt überkomme? Aha, oh Gott, ich bin so doof. Oh nein. Oh. Ja, Leute, das habt ihr im Fall jetzt nicht gesehen. Einfach, gell, dass ich es gesagt habe. Also, wobei die Frage ist. Mo, wie bringe ich es jetzt? Hä? Oh, ich kann ja nicht auf und nicht runter! Ich kann nicht auf und nicht runter! Was ist denn? Soll ich schiessen? Es passiert nichts, okay. Hä? Hä? Leute, ich bin verwirrt! Ich kann ja nicht mal. Hä? Also, ich bin echt ein bisschen verwirrt. Oh. Kann ich. Was ist. Ah! Oh, wow, okay. Oh lol. Ja, aber da haben wir ja wirklich ein bisschen Zeitdruck hier, hä? Das ist knapp geworden. Oh shit! Okay, du hast weggeschaut, das ist sehr nett von dir. Danke vielmals. Zu pressieren. Ja, ich habe so gedacht, so, huch, das ist noch tricky. Aber den kann ich jetzt nehmen und kann jetzt so gumpen. Okay. Die Feuerdinger sind cool. Oh. Ah. Oh nein! Oh. Das Level up. Oh, bin jetzt lustig. Eine. Aber es ist gut, dass er immer wieder kommt, irgendwie. Hä? Ah, ich kann man kaputt machen. Geil. Okay, und jetzt habe ich einfach das Ding gesammelt. Okay, das hier ist keine Tür. Gut, okay. Ich glaube, langsam habe ich ein bisschen kapiert, wie es funktioniert. Hat auch genug lang gedauert, oder? Yeah. Aber wenigstens habe ich die Levels perfekt, hä? Oh. Was? Spoiler? Ach. Du hast Handy-Delay. Sorry. Ah, wegen Gesundheit, oder was? Ja, hure niesen müssen habe ich. Here we go. Okay. Hangel, Wirbel und Sprung. Ja, das schafft ihr schon irgendwie. Oder auch nicht, hä? Also. Ah, man nimmt Anlauf. Nice. Das ist die Frage, hä? Das nehme ich gescheiter noch gerade nicht. Das Geschenk da, auch wenn es verlockend ist. Oh, shit! Mamma mia. Mamma mia! Ja, ein bisschen Jump'n'Run Skills muss man schon haben, ich sehe das. Ein bisschen über. Warte, warte, warte. So. Das Geschenk auch noch mitnehmen, hä? Gut, also. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber bei so Spielen, die so ein bisschen Einfach wirken, habe ich auch irgendwie so ein bisschen, ich weiß auch nicht, die sind auf der anderen Seite. Nein, oder? Nein. Mal schauen, wie ich da wieder raufkomme. Habe ich auch wie so, also es klingt wirklich ein bisschen gemein, aber nicht so die Motivation, mega viel zu überlegen. Weißt du, wie ich meine? Okay, also man kann sich. Ui, oh, was war das gewesen? Ah, ich hänge an dem Ding an. Okay, speziell. Ey, okay. Da, was ist das gewesen? Wieso macht das denn immer? Ey, kurios, okay. Meistens denkt man zu viel. Ja, das auch. Das auch. So, ich will da her. Komm, mach. Ah, oh Gott, ja, ich denke wirklich zu viel. Bitte sagen nichts. Ich habe nichts gesagt, okay? Und der hat auch nicht. Oh Scheiße. Meine lieben Damen und Herren, wir tun mal nicht vergleichen. Das ist alles gewollt. Ich will einfach nicht, dass ihr euch scheiße fühlt, wenn ich näher, also wenn ich so schnell da durchkomme und ihr näher nicht. Ja, darum mache ich das so. Das ist eine pure Absicht. Selbstverständlich. Das auch. Ich muss eigentlich ein bisschen ausprobieren, wie die verschiedenen Game Mechanics so gehen. Damit ihr näher es einfacher habt. Wisst ihr? Das ist alles kalkuliert. Ich gebe euch mit. Ich mache das im Dienst für euch. Ich hoffe, das ist euch bewusst. Ich habe gerade weggeschaut, was ist passiert. Ich habe keine Ahnung, ich weiss es ehrlich gesagt nicht. Ich weiss es wirklich nicht, Barracks. Sorry, Chat, meine Augen sind heute irgendwie mega schlecht. Ja. Das passiert auch. Das ist nicht so tragisch. Das kann es geben. Es ist nicht etwas, für das ich muss schämen. Was ist eigentlich da hinten noch? Ah, das Geschenk. Ah, ich hätte Dings können nehmen können. Kann ich die abschiessen? Oh, jetzt ist es so, dass so, Kann ich die jetzt nehmen? Ich weiss es ehrlich gesagt nicht. Ah, hä? Es hat fast geklappt, aber nur fast. Das ist lieb. Merci. Hey, sehr, sehr gern, Barracks. Alles für euch. Ich sag nichts. Alles, hä? Also ich meine, oh. Ich glaube, ich brauche hier das Bonus-Level, hä? Ja. Gut, schon haben wir darüber geredet. Das probieren wir jetzt nicht nochmal. Ich sterbe wieder nur. Nein! Stattdessen rennen wir rein. Das ist auch völlig fein, Leute. Ich will echt, dass ihr wisst, wie schon gesagt, was passiert, wenn man hier nicht aufpasst. Ja, alles im Dienst von euch, für euch. Aber es sieht schon lustig aus, muss man schon sagen. Ah, ich kann den nicht mitnehmen. Muss ich da wirklich dort runterschiessen? Ist das so? Ja. Ah, ah, Ja. Das war knapp gewesen. Nein! Ah! Seht ihr? Funktioniert auch so. Gut. Müssen wir nicht zu diesen kleinen Dingen runter, hä? Wunderbar. Hey Donato! Wie hast du es? Wie geht's dir? Freust du dich aufs Weekend? Oh. Wir machen noch mal eine Ehrenrunde. So. Wunderbar. Ich war heute ein mega Genie gewesen. Ich habe am Vormittag für mich Nacht so eine Mikrowellen-Food-Ding gekauft, weil ich ja nichts mehr in der alten Wohnung habe. Ja, fair, ja, dass du nicht mehr in der alten Wohnung hast. Am Nami habe ich meine Mikrowelle in die neue Wohnung gezügelt. Oh nein, und das heisst, du hast jetzt Mikrowellenfood, aber keine Mikrowelle. Ja, das ist natürlich schade. Hast du doch gescheiter ein Sandwich gekauft, hä? Hey Donato, mir geht's wunderbar. Ja, gleich Weekend, ich freue mich auch mega. Hey. Ja, ich freue mich auch sehr. So, wo müssen wir jetzt hier durch? Das sieht interessant aus. Was wolltest du mir sagen? Ducken. Ah, man kann sich ducken. Das habe ich gar nicht gewusst. Aber den Schlüssel kann man sicher auch. Ja. Wunderbar. So, seht ihr, so läuft es. So funktioniert. Das ist, wenn ich mein Hirn ein bisschen benutze. Das ist normal so. Was soll das mir sagen? Scroll-Modus. Aktiviere den Scroll-Modus, um das Spiel zu pausieren und dir den Level in aller Ruhe anzusehen. Aha. Ah, es geht noch rauf. Ja, so. Das ist dann praktisch. Nice. Finde ich gut. Jetzt warten wir das Ding hier noch ab. Ah. Das ist das Zündst. Ah, da kommt sie wieder. Aber doch denkt, es kann doch nicht sein, dass das nur einmal kurz und dann weg ist und so. Okay, da kann man nicht rauf. Oh, da ist einer im Trash-Can drin. Witzig. Ist echt das? Also ist das Level natürlich fertig und das Geschenk nicht eingepackt haben. Ja, das ist jetzt nicht so schlimm. Machen wir jetzt weiter. 2 habe ich verpasst. Das ist schon ein bisschen shitter. Das ist schon arg shitter. Chat, soll ich es wiederholen oder nicht? Was meint ihr? Das tut also schon weh. He? Ist echt das? Synchronisiere einen Controller für den Zweispieler. Oh, ich habe den Zweispieler-Modus freigeschaltet. Das ist so geil. Aber wie ich ganz am Anfang, also bevor wir mit dem Game gestartet haben, habe ich schon nochmal erklärt, es gibt auch einen Couch-Co-op-Modus. Den haben wir jetzt freigeschaltet. Das heisst, die ersten 4 Level muss man solo spielen und dann kann man auch nah bis nah Couch-Co-op, also 2-Player-Modus freischalten. Und dann kann man dann das zweite spielen. Der Toad spielt dann noch mit. Das ist schon nice. Das finde ich schon cool. Wiederholen soll ich. Also ein bisschen schade, wenn sonst überall alles mitgenommen ist. Gell? Gell, finde ich auch. Also, wiederholen wir das. Und vor allem wollte ich wissen, was das für ein Dude ist in dem Trashcan. Der ist mir ein bisschen suspekt. Here we go! Also, machen wir das nochmal. He? Ja, wo sonst wäre es schon so ein bisschen lame. Das stimmt schon. Ich gebe euch recht. Ja, das weiss ich. Danke vielmals. Genau. So. Also das ist ja easy peasy, he? Mit links. Oh nein, ich muss sagen mit rechts. Eigentlich auch nicht, aber das ist kompliziert. Gut, also wir gehen wieder hier rauf. Das Bonus-Level nehmen wir natürlich mit. Ah, ah! Ah, wir haben es bis ganz rauf geschafft. Auf Anhieb. So, jetzt können wir nochmal den Scroll-Modus. Ah, wir sind schon zuoberst. Okay. Wir haben noch eins verpasst. Jetzt müssen wir aber gleich schauen. Wo haben wir noch? Ah, das haben wir noch. Genau. Das gehen wir jetzt holen. Als Nächstes. Das heisst, ich darf jetzt da nicht rauf. Wir müssen da runterfallen. Oh. So kann ich den nicht nehmen. Oh. Hä? Hä? Wieso nicht? Oh, ich laufe einfach auf dem... Mamma mia. Okay, es ist ein Feins. Das habe ich natürlich nicht geschnallt. Hä? Oh. Okay. Über, das nehmen wir noch mit. Aber das ist schon ein bisschen kurios. Wieso kann ich den nicht grabben? Finde ich das schräg. Ich würde den gerne grabben. Oh. Oh, Mann! So fies. Jetzt habe ich den gleich irgendwie kein Leben mehr oder so. Shit. Ja, also, einfach, dass ich es gesagt habe, das Spiel ist trickier, als ihr denkt. Es sieht so einfach und gemütlich aus, aber in Wahrheit ist es so schwer. Ah, ah. Das ist halt auch lustig. Oh. Nein. Mamma mia. Hey, jetzt längt's also dann gleich einmal. Ich wollte jetzt das hure Ding grabben. Wieso schaffe ich das nicht? Ganz am Anfang, im ersten Level, hat es doch geheißen, das Zeug können wir grabben. Wieso jetzt nicht? Hä? Wieso jetzt nicht? Ich muss auf die... Aha! Ja, ich könnte eigentlich auch auf dem Laufen, das stimmt. Aber ich möchte eben eigentlich das probieren, irgendwie zu grabben. Ich muss auf dieses... Aha, stimmt eigentlich. Das ist absolut recht. Es gibt absolut keinen Grund für mich, dorthin zu gehen. Ja. Ah, ja, absolut. Ja. Natürlich hast du recht. Ich kann einfach die Unterführung nehmen und eine Ehrenrunde drehen. Aber natürlich kann ich für euch das nochmal testen. Mit dem Grabben, weisst du, damit ihr nicht verwirrt seid. Dass ihr dann auch wisst, wenn ihr das Game näher spielt, dass es wirklich funktioniert mit dem Grabben. Ich glaube, es gibt keine Punkte, nein. Ich war so fokussiert auf die Feinde, dass ich sie auflüpfen kann, dass ich es komplett übersehen habe, dass es dort eine Unterführung gibt, wo ich einfach mich durchtragen kann. Steffi riskiert ihr Leben für die Wissenschaft. Genau so ist es, Troy. Hey, du hast es absolut erkannt. Merci vielmal. Ich bin mega froh, dass du das so jetzt nochmal hervorhebst. Dann ist das Giveaway fertig. Es läuft total 100 Minuten. Fertig ist es. Ich bin es am Aktualisieren. Gib mir schnell eine Minute. Oder eine Sekunde. In einer Stunde und 8 Minuten. Dann ist es fertig. Yes. So, was haben wir hier für einen Hinweis? Hochwerfen. Ah, man kann es aufwerfen. Okay. Okay, spannend. So. Ja. Alles klar. Jetzt können wir jetzt Geschenke holen. Jetzt muss ich das hier nochmal aktivieren, oder? Kann man ja aufwerfen, also von dem her kann ich den so grabben. Ah, ich kann den so. Ah, der hat jedes Mal wieder 12 Sekunden. Okay, dann geht's ja. Ich denke, das zählt eine, also wenn es einmal angefangen hat zu zählen, dann zählt es immer so weiter. So, was haben wir hier für einen Hinweis? Oh, zeig. Springen und hochwerfen geht. Oh. Aha. Das wird ja immer wie komplizierter. Crazy. Ich gehe zuerst Geschenke holen. Einfach, dass ich es gesehen habe. Ich habe gerne Geschenke. Also. Aha. Nein, jetzt ist es weg. So müsste es sein, denke ich schon, oder? Ja. Ja, das ist alles. Moment. Scrollen. Scrollmodus. Dort rauf muss ich. Okay. Also wir müssen jetzt einfach rauf. Okay, das schaffen wir. Sehr gerne, Donato. Mamma mia! Excuse me? Ich bin doch auf dem oben gelandet. Sei denn fein. Was soll das? Das sehe ich jetzt also gar nicht. Ah, nimm das. Das war Rache für die Kollegen. Oh. Ah, nein! Mamma Ey, mia! sorry, jetzt habe ich mich wirklich im Knopf verdrückt. Das ist nicht das erste Mal passiert. Natürlich nur das erste Mal. He. Also das kann ja mal passieren, he, dass man den Knopf falsch drückt. He. Also ich muss zwar sagen, es ist schon gemütlich. Es hat einen kleinen Frustfaktor. Ah, Moment. Gut, weg sind sie. Gut, dass der respawnt, hä? Wunderbar. Gut. We did it! Hey Septon. 15 Points! Hey, bis Ende Stream, wenn du jetzt noch ein bisschen zuschaust, hast du die 22. Don't worry. Einfach, also ich meine, ich bin jetzt noch, also das Giveaway läuft noch über eine Stunde. Und während dieser Stunde schreibst du noch 2-3 Mal rein und dann hast du das locker, die 22 Points. Locker! Ich bin der Neue. Hoi zusammen. Hoi Septon! Oder Hoi Neue. Schön bist du da. Grüß dich mal. Herzlich willkommen auf dem Channel von Brack.ch. Wie hast du dich hierher gefunden? Ja, willkommen in unserer gemütlichen Runde. Hoi neu. Ja, oder neu, ja genau. So, man kann dir auch neu sagen. So. Here we go! Also schauen wir uns nochmal das Level an. Das Mal geht es rauf und gegen rechts. Okay. Jetzt kommt das Level, wo man Handstand machen kann. Ich sehe das. Wie kommt man dort rauf? Wir werden es herausfinden. Handstand, Überschlag. Jesus Gott. Gegen abdrücken und A. Okay! Da kann man höher gumpen, oder was? Anscheinend. Okay. Kann man machen. Kann man machen, muss man aber nicht. Handstand, Doppelsprung. Einfach dreimal andrücken. Oha. Dreimal andrücken. Also. Ja, merci für die Info. Okay, es kapiert. Ja, merci. Okay. Gut. Danke für die Info. Ey. So. Jetzt ist es langsam ein bisschen tricky he, mit diesen Dingern. Also zuerst mal Geschenke holen, die haben natürlich Vorrang. Ist echt der Schlüssel? Da haben wir den Schlüssel gesehen. Ah, nicht hinten. Okay. Nein, nein! Ah, ich kann einfach dann vorbeilaufen. Ich vergesse das immer. Handstand. Ja, genau. So. Genau. Jetzt können wir hier nämlich vorbeilaufen und es passiert uns nichts. Super realistisch. Jetzt ist mehr so die Frage: Wie komme ich wieder rauf oder rüber? Ich nehme den jetzt einfach mal. So wird es dann schon funktionieren, irgendwie auf eine geisse Art. He? Das deaktivieren wieder. Ja, eben gesehen. Kein Problem. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Follow schon lange, nur erst jetzt gesehen, dass du online bist. Ey! Wir sind zum Teil mehrmals in der Woche online. He? Jetzt diese Woche haben wir 3 Streams gehabt. Ey, crazy! Das haben wir letztes Mal vor Monaten gehabt. Wahrscheinlich vor über einem Jahr. Wo wir in einer Woche 3 Streams hatten. Früher haben wir sogar teilweise in einer Woche noch 4 Streams gehabt. Mögt ihr euch noch an diese Zeiten erinnern? An die guten... Oh, Scheiße. Mamma mia! Shit, muss ich von vorne anfangen? Nein. Das waren noch Zeiten gewesen, hä? 3 Streams, 4 Streams in der Woche. Sogar noch mit Klemmbausteinen. Das waren gute Zeiten gewesen. Ah, ja. Rückwärtssalto. Ah, das war das, was ich vorher gemacht habe, ohne dass ich es gerafft habe. Irgendwie... Ja, genau der. Geil. Keine Ahnung, warum ich jetzt den raufgenommen habe, aber ja. Genau. Vielleicht habe ich den mit raufgenommen. Voll. Warte. Das ist jetzt noch tricky. So. Jetzt der Leben. Wow. Ich muss jetzt einladen, mehr Leben. Was ist denn hier los, ey? Nein, ist gut, danke. So. Hey Haruki, wie geht's dir? Salut. Yes, genau, einfach das nochmal erwähnt haben. Genau, wir haben das Giveaway am Start. Wir verlosen einmal Mario vs. Donkey Kong, das Remake. Das ist letzte Woche am Freitag, also heute vor einer Woche ist es rausgekommen. Aber heute vor einer Woche konnte ich ja leider nicht können. Dann hatte ich Schule gehabt. Darum musste ich nicht können streamen, weil ich die Schule haben musste. Bank drücken, hätte ich gesagt. Und ja, das verlosen wir. Und wir haben hier noch ein Goodies mitbekommen von Nintendo. Und zwar einmal hier so eine Schlüsselanhänger mit ganz viel Stuff dran. Also wirklich richtig viel, so 3 verschiedene Dinge sind dran. Ah, ein Schlüsselanhänger. So. Und Dann haben wir hier noch so Stickerbögen mit so ein bisschen Kleber. Genau. So, da einmal Trashcan werfen. Und hier noch ein bisschen Figürchen und so. Genau, und das könnt ihr gewinnen. Yes, so sieht es aus. Jetzt das physische Game zu gewinnen. Oder okay, nein, das physische Game tatsächlich. Original verpackt, eingeschweißt. Nicht das, was ich jetzt schon am Spielen bin, sondern wirklich original verpackt. He? Ja. So, was haben wir hier? Was ist das? Was ist das? Das haben wir jetzt freigeschaltet. Was kann das? Oh, mit Schweiß. Nein, ohne Schweiß. Let's go, little guy. Okay, Kiste. Ah! Ja, das habe ich gesehen in der Vorschau. Ja. Buchstabenblöcke. Okay, leite die Mini-Marios zu den Buchstabenblöcken. Okay, also ich kann hier nicht durch, dann müssen sie machen. Okay. Ah, witzig. Laufen wir die jetzt hinten nachher? Oh, Moment. Ja, kommt mal alle zu mir rauf. Ja, das ist gut. Das passt. Oh, jetzt weiter hier. Zum O. Ja, die machen das sensationell. Ich bin stolz auf euch. So cool. Ja, okay. Oh. Yep. Cool. Also das ist so das Level-Abschluss, wo wir alle zurück in die Box stecken. Nice. Ein Sticker würdest du aufs Auto kleben? Ja, eh. Yeah. Wieso nicht? Hey, let's go. Also falls ich gewinne, kannst du Sticker holen und auf dein Auto kleben. Das möchte ich sehen. Geil. Oh, es ist Endboss-Time. Endboss-Time! Oh no! Und ich sehe es schon, ich werde mich sicher dumm anstellen. Also einmal getroffen. Komm. Ja, perfekt. Danke vielmals. Das ist super Timing. Oh shit. Nein! Ist der abgehauen? Ich habe das so programmiert, dass es immer dort tut, wo man gerade steht. Nein, doch nicht. Ich denke, es wäre jetzt... Oh Scheiße. Das wäre jetzt lustig gewesen. Ah, ich habe mich ja... Handstand hier. Das schützt mich ja vor allem. Handstand, Leute, schützt mich vor allem. Wie oft muss ich nach treffen? Ah, 4-mal. Dort sehe ich es. Nein! So fies! Jetzt wart doch! Sieh ich nochmal. Ah, das hast du jetzt davon. Plopp, plopp, TVs. Wow, Ciel! Wow, das ist Jahre her, wo mich jemand so genannt hat. Holy shit! Sally, wie geht's dir? Ey, vor 10 Jahren etwa. Oder so, gefühlt. Hm? Wieso hast du eins ausgeraut? Was ist passiert? Oh yeah. Hä? Das war eins ausgeraut. Habt ihr das gesehen? Jetzt kommen wir in den Dschungel. Alles klar. Oh, stop! Come back! Come back! So dramatisch, so wie er schon stehen bleibt. So, no! Stop! Come back! Also, da können wir noch die Levels anschauen. Das habe ich jetzt gemacht. Was ich nicht ganz kapiere, ist das Endboss-Level. Wieso ist dort eins ausgerauht gewesen? Wo ich einen Schaden bekommen habe, oder was? Frech. Ist halt so. Das stört jetzt mich nicht. Vielleicht stört es euch, das ist mir gleich. In the jungle, the mighty jungle. Bin ich durch? Nein, natürlich nicht. Wäre ja auch zu schön gewesen. Wir müssen das Geschenk holen. Oh, lässig. Jetzt ist erst die Frage. Ah. Oh. Wie das Affli, hä? Hure defig. Leck du mir. Der ist schon schnell unterwegs. Ist da? Nix. Ah, ich weiss, was es ist. Ja. Ich weiss, was es ist. Das ist, wenn man das zweite spielt. Yep. Woohoo! Ah. Woohoo! Hey, jetzt auf den ab. Ab. Woohoo! Oh. Speedrun, uff. Ich bin tatsächlich wirklich nicht so der Speedrun-Typ. Oi! Da haben wir noch ein paar schöne Pflänzchen. Wunderprächtig. Dort oben haben wir das Bonus-Level, das gehen wir uns auf jeden Fall holen. Wenn wir nicht sterben, ist das ein bisschen sinnlos. Ja, das kommt gut. Kein Problem. Oh. Jetzt müssen wir hier einfach eh wieder runter. Genau. Durch. So, was wollt ihr mir sagen? Ja, das habe ich mitbekommen, dass das sehr viel schneller geht. Ja. Danke für die Info. Wenn man es dann so einfach herbekommt. Oh shit. Mamma mia! Er hat losgelassen. Frech. Oh. Troy im Speedrun. Aha! Mit dem Kaffee, ja fair. Seh ich. Das ist halt so. Wir haben alle Geschenke, hä? Geil. Kein Problem, oder? Kein Problem. Hey Haruki. Geht's dir? Freust du dich aufs Weekend? Jö, wie er sich freut. Aber Leute, sag nochmal. Ah, du hast ja vorher schon geschrieben. Hei, hei, hei. Sorry. Ich habe erst jetzt Hallo gesagt. Ein bisschen unhöflich von mir. Das tut mir echt leid. Ich hoffe, du verzeihst mir. Stimmt, du hast gefragt wegen dem physischen Game. Yes, sir. Oh man. Entschuldigung. Gleich Weekend? Ja, aber wir sind ja schon am Wochenende. Völlig. So, was haben wir hier? Ein bisschen gegen rauf, aber nicht gross. Ein bisschen gegen rechts, aber auch nicht weit. Schön. Das Nashorn. Mit einem Nashorn ist das Leben immer schöner. Das ist aber das, was ich gemeint habe. Er lädt einfach los. He? Schon crazy. Entschuldigung. Irgendwie die Steuerung ist so ein bisschen semi-genau. Aber das könnte auch ich sein. Ich bin immer manchmal ein bisschen unfähig. So wie das zum Beispiel, ja. Aber wir haben doch gelernt vorher, warte, wir können doch den Dings machen. Das hat fast geklappt, nicht? Ja. Ja, super. Seht ihr. Prächtig. Den ich nämlich wohl mitnehmen. Und jetzt muss ich hier noch. Kannst du da bitte rauf? Danke. Jetzt muss ich noch den Button aktivieren. Genau. Und jetzt ist so meine Frage: Kann man auf dem Nashorn reiten oder nicht? Man kann auf dem Nashorn reiten. Schön. So schön, dass die Tiere hier im Dschungel den Mario so unterstützen. Das ist doch einfach wunderschön. Love is everywhere, Leute. Aber in the jungle, the mighty jungle. Sieht noch witzig aus. Ey, ist schon witzig, Blitzlicht. Wirklich. Also, ja. Nein! So viel zu Liebe! Ist das jetzt ein Gegner? Also ich muss auf dem drauf stehen in diesem Fall. Okay. Ah, ist das vielleicht beim anderen auch so? Ah, ich muss drauf stehen. I see. Okay. Ja. Wer lesen kann, ist klar im Vorteil. Oder in dem Fall, wer Bilder kann interpretieren, ist klar im Vorteil. Ja, passiert. Hä? Ach, Herr Jemine. Was muss ich jetzt mit dem Fass machen? Nein, das ist so gemein. Okay, dort oben ist das Teil. Geschenke haben wir alle. Wunderbar. Hey, nein. Wie absolut assi. Das arme Nashorn. Dabei schaut es euch an. Es ist so herzig. Es ist so herzig, knuffig und lässt uns sogar auf seinem Rücken reiten. Und wir schießen es einfach im Zeug um. Hä? Wir schießen es einfach im Zeug um. Das Game ist perfekt, um ein bisschen runterzukommen nach dem Dark Souls. Ah ja, definitiv, ja. So sieht es aus, meiner Meinung nach. Wobei es ein bisschen Frustfaktor hat es also schon. Bei ein bisschen. Aber nur, wenn man sich dumm anstellt, so wie ich. Here we go! Aber ich muss sagen, es ist sogar. Oh, die sieht brüchig aus. Es ist sogar für Leute, die jetzt nicht wahnsinnig geschickt sind oder nicht sehr viel gamen, eigentlich auch noch witzig. Muss ich also schon sagen. Vor allem, wenn man es jetzt das zweite spielt. Ja, also ich sehe schon. Da ich sehe einen Schwanz, okay. Da kann man sich sicher dran haben. Fix kann man sich dran haben. Also wir gehen zuerst die holen. Das war jetzt gerade ein bisschen knapp gewesen, darum. Hey, nein. Wie der aussieht. Nein, nein! Okay. Zum Glück habe ich mich festgehabt, hä? Kein Kommentar. Kann ich den Schlüssel schon mitnehmen, oder ist das noch ein bisschen dumm? Moment. Nein, das ist nicht dumm. Gar nicht, ne? Ich kann das schon mitnehmen. Ich kann ihn sogar schießen. Oh. Nein! Shit! Also ja, ich kann ihn einfach nochmal holen. Halb so tragisch. Aber schon. Oh, Mamma mia! Mamma mia! Ja, kein Kommentar. Hä? Fangen wir einfach nochmal von vorne an. Nicht so tragisch. Oh. Also. Und jetzt stellen wir uns bitte nicht mehr dumm an. Hä? Ja. Ja, jetzt bloß nicht nochmal, aber. Nein! Andere Seite. Nein! Stell dir vor, ich hätte ihn jetzt runtergeschossen. Das wäre es ja noch gewesen. So. Kann ich jetzt hier noch bitte das Bonus-Level haben? Hä? Profi-Move! Ich kann es eben schon, wenn ich will. Wenn ich will und mir ein bisschen Mühe gebe. Easy, hä? Kein Problem. So, was haben wir hier? Immer noch der Hangstang. Okay. Ah, was? Der schießt uns an. Okay. Der schießt uns mit Sachen an. Das finde ich natürlich nicht sehr nett. Du frecher Vogel. Mamma mia! Ja, ich hätte es ja können wissen, aber man muss es ja immer fürs Gemeinswohl austesten, ob es auch wirklich so ist, wie man es vermutet. Ich mache das alles für die Wissenschaft, für die Gesellschaft. Ich hoffe, das vergesst ihr nicht. Hä? Ihr habt mir gefälligst für ewig dankbar zu sein, dass ich das Opfer auf mich nehme. Scheiße. Mamma mia! Los! Seid mir dankbar für mein Opfer! Okay, ich glaube, ich gehe jetzt einfach zuerst den hier holen, wo ich den irgendwie letztes Mal übersehen habe. Because, I don't know. Der ist ein bisschen knapp. Oh, doofer Vogel. Jetzt ist er weg. Oha. Nein! Mamma mia! Also, aber, hä? Durch mein Opfer haben wir herausgefunden, dass der Vogel mit dem nicht gern Füße hat. Der Vogel hat nicht gern Füße. Das hätten wir nicht herausgefunden, wenn ich mich nicht geopfert hätte. Mamma mia! Oder auch doch. Wie habe ich... Mamma mia, ja. Wie habe ich den vorher gekillt? Ich weiss es nicht mehr. Ja, ich weiss es wirklich nicht mehr. Wie habe ich ihn vorher gekillt? Shit. Nein! Mamma mia! Oh shit, jetzt ist Game Over. Jetzt muss ich von ganz vorne anfangen. Hä? Scheiße. Okay. Ist gut. Ja, ich weiss, ich darf hier nicht allzu sehr mich opfern für die Gemeinschaft. Das kommt nicht gut. Wenn ich opfere für die Gemeinschaft, dann ist einfach sehr schnell Game Over. Das wollen wir halt einfach nicht. Ich habe ja nur 5 Leben. Vergiss es jedes Mal. Ah, Mamma mia. Ja, wirklich, Mamma mia. Oh. Oh. Ja, aber da holen wir uns jetzt. Bonuslevel. Nicht Bonuslevel, Bonuslevel. So. So, jetzt habe ich keinen Bock mehr zum Opfern. Einfach, dass ihr es wisst. Jetzt ist fertig. Aber jetzt müsst ihr die Sachen selber herausfinden. So. Geht ja. Ah, das ist einfach wirklich bei so Sachen, man stellt sich einfach wie so, es spielt wie so keine Rolle, wenn man sich blöd anstellt. Es ist so, who cares? So, ich bin gerade am Schauen, wie lange das Giveaway noch läuft, das wir haben. 38 Minuten, wunderbar. 38 Minuten noch habt ihr Zeit, um zum Mitmachen beim Giveaway. Solange streame ich auch einfach noch weiter und stelle mich weiterhin dämlich an. Here we go. Okay. Rauf. Frag mich jetzt gerade, müssen wir echt den mitnehmen, den Schlüssel? Aber schon, ne? Jetzt muss ich aber gleich schnell. Also. Ah! Ah! Okay. Ich kann den Schlüssel wieder lackieren. Oder kann ich ihn schmeißen oder so? Ich kann ihn hier einfach ablegen. Genau. Also noch ein bisschen das Richtige finden. So, das da. Shit. Oder auch nicht? Scheiße. Hä? Also. Das heisst aber, ich muss auf Hände pressieren. Also ich gehe zuerst das Geschenk holen. Das Geschenk hat Vorrang. Ja, ist gut. Wie ist das jetzt gegangen? Genau, irgendwie so, hä? Boah. Ah, geh weg! Yes, genau. Gut, haben wir darüber geredet. Gut, also. Jetzt. Das ist. Langt das echt? Hä? Das ist ja wieder zu. Ah nein, ich kann nicht runter. Oh. Nein! Das muss aber irgendwie so gehen, oder nicht? Das stimmt schon einfach schnell über die. Was? Aber schon, gell? Ah, das ist noch tricky, aber. So, jetzt stört mich der nämlich auch nicht mehr. Ja, natürlich kommt er wieder. He? Oh shit, geht hier nicht runter. So, und jetzt einfach zack, zack, zack. Und jetzt kann ich hier. Ja! Knapp gsi! Shit, Mann! Holy! Wirklich? Ah, ist ja jetzt gleich. Ich habe es geschafft. Ich habe es geschafft, das ist schon so. Alles andere ist mir gleich. Okay, dort oben ist ein Geschenk, dort unten ist ein Geschenk. Okay, die Würfel sind sehr verwirrend. Der ist aktiv, genau. Ich glaube zuerst mal das Geschenk hier holen. Wenn ich es schaffe, über das Gumpen. Ey. Ich schaffe. Nein! Ich schaffe es hure nicht, Mann. Es geht. Ah! Frustration! Okay, ich kann da nicht über. Dann kann ich halt zuerst hier den Blau. Oder? Oder? Nein, zuerst zum Geschenk. Ah! Zuerst zum Geschenk. Zuerst zum Geschenk. Geschenk hat Vorrang. Vielleicht schaffe ich es ja jetzt irgendwie. Was irgendwie komisch ist. Ah, jetzt, hä? Jetzt kann ich da drüber. Sehr schön. Tschüss. Das war jetzt vielleicht ein bisschen dumm gewesen, hä? Kann ich da drauf landen? Auch schon, oder? Oh. Ja. Das schaffen wir locker. Hey, nein, das arme Nilpferd. Oder nein, es ist ja kein Nilpferd, es ist ja ein Nashorn. Oh yeah! Gut. Vier haben wir. Mit einem Sternli. Wunderbar. Ein Krocki am Seil. Okay. Schauen wir mal, was Krocki am Seil macht. Kilian, danke vielmals für die Follow und herzlich willkommen auf dem Channel von BrackCH. Wir haben das Giveaway am Start. Oh. Und ah, I see. Okay, witzig. Moment, ich muss die Levels checken. Also, da haben wir das Krocki am Seil. Dort haben wir das Geschenk. Dort ist der Schlüssel. Okay, also ich muss zuerst den Button aktivieren. Dort ist das Bonus-Level. Das ist schon mal gut. Ich muss also so oder so oben durch. Zuerst muss ich links den Button aktivieren. Gut. Yes. Genau, wir haben ein Giveaway am Start. Ihr könnt Mario versus Donkey Kong gewinnen. Genau, und für das müsst ihr eigentlich auch nicht mehr sein als Follower und 22 Bracktaler haben. Yes. Gut, was habe ich jetzt gesagt, was da noch ist? Ah, dort drüber muss ich jetzt. Also eigentlich muss ich nicht mal dort drüber. Ausser ich will das Bonuslevel. Und das Bonuslevel, und das möchte ich eigentlich schon. Ausser man, ja. Nein! Mamma mia! Sein Horn hat mich aufgespießt. Verdammt. Aber ja, so wird es etwa laufen, hä? Gut, haben wir darüber geredet, oder auch nicht? Wihi. Ja. Gut. Ein hoher Balanceakt, hä? Gut, jetzt haben wir hier den Schlüssel. Also. Ah, verdammt! Das längt schon. Das längt sehr gut. Das längt sehr easy sogar. Das hat mich sogar erstaunt. Krass. Aber ja, bin ich natürlich froh. Was haben wir hier? Ah! Okay, nur das gerade. Mit viel Geschenken dafür. Und viel Krokis. Okay. Okay. Das Geschenk hier mal mit. Geben die echt Punkte, wenn man die so aufsammelt? Ich denke nicht. Also das Obst meine ich. Aber die respawnen ja jedes Mal. Mamma mia! Scheiße! Jetzt habe ich gemeint, jetzt habe ich mich noch an die Seile retten, aber Satz mit X, dem war wohl nix. Jetzt ist der noch so langsam. Oh. Ich glaube, wir ignorieren die Krokos einfach. Geht das auch? Okay, es geht doch nicht so wirklich. Ja, egal. Ah. Hey, ufe, ufe! So. Mann. So, ich warte jetzt einfach, bis der hier, seht ihr? Wunderbar, Problem schon gelöst. Jetzt haben wir alle Geschenke. Nein, jetzt, hallo? Nimm's, ja, genau so. Oh Mann, ey. Ich glaube, das Spiel muss gleich auch mal noch auf meine Wunschliste. Hey, also wie gesagt, wir haben ein Giveaway am Start, gell, Blitzlicht? Ich hoffe, du machst mit. Kannst du gewinnen. Du musst es nicht kaufen. Ah, so. Es läuft ja noch. Hast du mitgemacht, Blitzlicht? Am Giveaway? Du hast sicher genug Punkte. Du bist ja jetzt das erste Mal da. Das Giveaway läuft noch 26 Minuten. Hä? Also das wäre doch sicher etwas für dich, nicht? So. Ich habe die Woche schon ein Genki gewonnen, habe ich bin nicht dafür, so jemand anderes gewinnen. Ah, okay. Ja. Kann ich nachvollziehen. Mega cool von dir. Danke vielmals. Oh, ich muss zuerst das Level auschecken. He? Okay, dann kann ich mich selber da tragen. Dort ist das Geschenk, dort ist die Tür, dort ist der Schlüssel. Gut. Das ist aber noch der Ehrenmann, der Blitzlicht. He? Wenn man schon mal gewonnen hat, lässt der anderen den Vorrang. Find ich mega fair von dir. Mega schön. Was macht das jetzt genau? Also. Ah! Ah, I see! Ja, los, geh aufs Rote über. Komm, komm, komm! Yes! Ey, der ist langsam unterwegs. Vorsichtig, vorsichtig! Ah, so geht's schneller. Okay. Oh nein! Mamma mia! Mamma mia! Wirklich Mamma mia! Wirklich so das, Steffi. Was machst du wieder? Hast du dein Hirn nie ausgeschaltet? Ist es auf AFK? Ich könnte mich... Ja, egal. Ist auch wieder der Controller, den ich dazu mal am Hero Fest gewonnen habe, den habe ich immer noch eingepackt. Wieso denn das? Das hast du immer noch eingepackt? Hast du nie gebraucht? Oh. Jetzt hast du schon gedacht, hey, shit. Das geht jetzt nicht runter, no! Wie muss ich runter? Was hast du noch immer für einen gewonnen? Ich weiss es doch nicht mehr, das ist schon fast ein Jahr her. Mann, da muss man Geduld haben. Hey. Das ist nicht so etwas für mich. Nein! Shit! Oh, shit! Was ist jetzt passiert? Ah, Scheiße! Jetzt bin ich voll verwirrt gewesen. Ist so, ich den Schlüssel hatte, bin ich dann einmal so unverwundbar. Seht ihr, Leute? Alles für die Wissenschaft! Hä? Rocket Games! Okay. Cool. So. Nein, shit. So, und jetzt kann ich mich übertragen, oder wie? Ich weiss, was ich muss machen, aber es ist assi. Okay, es lebt noch. Jetzt habe ich gemeint, ich habe sie tot geworfen. Hey. Wie fies wäre das gewesen? Aber ja, so ist es mir natürlich lieber. Oh Mann. So, jetzt muss ich schnell lesen. Was ein Mann habe ich wollen schreiben, sorry, was? Aber was ein Mann? Geil. Ein Pro Con Rocket Control for. Und wieso ist der immer noch eingepackt, sagen wir mal? Aber ja, du, das ist völlig dir überlassen. Du hast ihn gewonnen, du kannst mit dem machen, was du willst. Du kannst mit dem machen, was du willst. Oh, jetzt habe ich echt mal schauen. Also, es ist jetzt hier. Dort oben ist das Ding, das Geschenk ist dort hinten. Haben wir nur eins Geschenk? Wir haben nur eins Geschenk. Zwei Geschenke. Das ist nice. Wo ist der blaue Button? Der ist dort oben. Das heisst, wir gehen zuerst auf den blauen Button aktivieren. Alles klar schon. So. Genau. So, jetzt will ich noch mal ein bisschen glückseln. Genau, jetzt können wir das Geschenk holen. Hey, hey, hey. Perfekt. Jetzt weiss ich gar nicht, ob wir hier den können aktivieren. Ja, perfekt. Sehr gut. Oh, jetzt ist dort der. Ah! Shit. Hat der den Rot noch irgendwie zuerst bekommen? Nein! Echt jetzt? Das heisst, ich muss alles nochmal machen. Oh no. Ah nein, nur das Level. Oder? Nein, das ist wirklich. Nein, das ist nur das Level. Okay. Gut. Ich glaube, das hat mich jetzt. Ich glaube es, oder? Das hat mich jetzt das angeschissen. Ja, ich habe für die Wissenschaft halt alle Dings aufgebraucht. Alle meine Leben. Ist jetzt halt so. Gibt Schlimmeres. Ist gut. Sind wir uns da einig? Jetzt können wir dafür das Nashorn nochmal abschiessen. So gemein. Das arme Nashorn. Das hat uns einfach Scheisse nichts gemacht. Also ja, mal, es macht uns ständig etwas. Ständig sterben wir wegen dem Nashorn. Sie hat nichts anderes verdient, als in den Abgrund geworfen zu werden. So und nicht anders. Das ist Eve. Oh, ist Eve echt da? Er hat nichts gesagt. Aber sie erinnert mich schon ein bisschen an Eve irgendwie. Sorry, ist ein bisschen assi. Also das Affli da. Mit dem langen Schwanz. Natürlich erinnert es mich darum an Eve. Also ich muss drauf stehen. So. Ah. Mario und sein Dark Souls, ja voll. Hey. Mario ist wirklich, also Mario ist mein Dark Souls im Fall, wirklich. Ich bin glaube die schlechteste Mario-Spielerin ever. Also muss ich wirklich sagen, das ist so gar nicht meins eigentlich. Aber es ist noch witzig. Jetzt muss ich auch jetzt schnell schauen, dass wir den hier. Also. Es ist ja folgendermaßen. Jetzt muss ich jetzt erstmal das Geschenk holen. Wir tun jetzt hier mal das aktivieren. Also, wenn ich jetzt raufgehe, also eigentlich müsste ich das Rote aktivieren. Gut, also. Das heisst, wir gehen jetzt rauf und aktivieren das Rote. Und dann gehen wir nochmal runter. Genau. So. Zum Glück hat das ja auch so wunderbar funktioniert. So. Genau, dann können wir jetzt nämlich das Geschenk holen. Nein! Ja, ich konnte nicht mehr abhauen! Wie assi ist das? So gemein! Oh, fies! Das war jetzt also schon hure gemein gewesen, nicht? Kann ich da eigentlich beide auf einmal aktivieren? Geht das nicht, oder? Nein. Das war also schon ein bisschen gemein gewesen. Ich wollte doch nur ein Geschenk wollen. Ich wollte nur ein Geschenk wollen. Jetzt bin ich voll traurig. Komme ich jetzt das Geschenk über? Das ist noch tricky. Also ich muss ja von unten raufkommen. Ich glaube, ich muss einfach das Timing abwarten, das Richtige. Ich probiere es jetzt einfach nochmal. Okay, schnell gehabt. Ja gut, das könnte schon länger. Ich muss jetzt sofort, wenn das Bäueli durch ist. Hier drauf. Okay. Oh. Okay. Wie hure knapp ist das gewesen? Okay, Leute, ich lade das Bonus-Level. What the hell? Ich kann es gar nicht mehr aktivieren. Ich lasse es jetzt einfach so. Sonst hätte ich da nochmal hinten durch müssen und nochmal ein Button. Nein, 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 das machen wir nicht. Hauptsache wir haben Geschenke. Das ist das Wichtigste. Alles andere ist egal. So. Scheiß auf das Bonusleben. So. Yes. Jetzt haben wir die kleinen Spielzeug-Marios und die alle in eine Kiste. Und dann kommen sie wieder zurück in die Spielzeugfabrik. Let's go, little guys. Let's go! Wisst ihr was? Okay. Das geht gar nicht. Ja, jetzt erst schnell. Kann ich jetzt das? Das kommt noch. Ich werde ja nicht alle einschliessen irgendwie, hä? Das ist ja noch blöd. Kommen Sie hier rauf? Ja, sehr schön. Boing, boing. So lässig. Ah, ich kann sogar auf sie draufstehen. Wie geil! Und alle in die Kiste rein, bitte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Schön. Hey Septon, jetzt kannst du easy mitmachen am Giveaway. Ausser du wartest natürlich darauf, dass du kannst, zwei Dings machen. Zwei Tickets kannst du beziehen. Wenn du 44 Points, also nur noch 5 Points fehlen, kannst du für 2 Tickets mitmachen. Yes. Oder, ja. Du hast noch, warte schnell. Du hast noch 13 Minuten, das könnte knapp werden für Dings, ja. Okay. Moment, was müssen wir machen? Muss ich ihn abschießen mit Früchten? Oder Tatsache. Sache gewesen. Hallo, ich gerne wieder ein paar Früchte. Was soll das? Aber wenigstens gehen sie nur rauf und dann nicht mehr runter. Mein Leben. Oh shit! Ah, okay, darum habe ich. Okay, jetzt sehe ich es. Aber wenn du einmal getroffen wirst, dann ist der finito. Komm. Gut. Du kannst gar nicht sagen, wo er hergeht als Nächstes. Das ist wirklich völlig random. Echt völlig so pures Glück. Eins längt, ich gönne es auch anderen. Ah, das ist ja schön. Ach, so viel Gönnung und Liebe hier bei euch im Chat. Das ist so schön. Jetzt Klemmbausteine-Streams mit dem Siri nie mehr. Hey, ich kann es im Fall leider nicht sagen, aber es sieht im Fall leider schon so aus, als ob es wirklich nicht mehr etwas geben würde. Leider haben wir auf das absolut keinen Einfluss. Nochmal. Leider haben wir auf das absolut keinen Einfluss, weil das eine andere Abteilung ist. Es sind halt Spielwaren. Und da können wir halt wirklich gar nicht ja, irgendwie bestimmen oder so. Oh, Hey, Ataraxi, wie geht's dir? Hey, Bonnie? Keine Ahnung, wo die ist. Ich glaube, die chillt irgendwo auf meinem Bett. Wahrscheinlich. Ja, gell, hure schade. Mega, mega schade. Aber ja, that's life, gell? So. Jetzt gehen wir ins Flammenlevel. Wow. Ja, ich finde es so ultra schade. Das ist ja eines der ersten Formate gewesen überhaupt, wo wir eigentlich so haben wollen machen. Here we go. Und ja, ich bereue es auch. Also ich bereue es. Aber, ja, genau. Ja, wunderbar. Gut, Steffi. Red und spiel gleichzeitig. Ah! Oh mein Gott! Das heisst aber. Aha, das heisst's. Gut. Let's go. Mamma mia! Ja, gell, jedes Mal. Wie oft habe ich das jetzt schon gehört? Ich hab ihn doch noch wollen sehen, wie er die Weltkarte kurz durchspeedrunnt. Wie meinst du das, Barracks? Die Weltkarte durchspeedrunnt? Wer jetzt? Und bei was? Darf man fragen, ob er privat streamt oder zählt das schon als Werbung? Nein, natürlich nicht. Also privat hat er mal ein Zeitchen gestreamt. Er ist bei uns in den Kanalvorschlägen verlinkt. Beziehungsweise, warte schnell. Das ist ein YouTube-Kanal und dort findest du sicher auch einen Link zum Twitch. Aber ich muss ehrlich gesagt grad sagen, ich glaube, er streamt nicht mehr. Er hat mal eine Zeit gestreamt, aber streamt, glaube ich, nicht mehr. Er hat, glaube ich, grundsätzlich im Moment nicht wahnsinnig viel Zeit für Content zu produzieren. Aber folgen wir mal. Und ja, vielleicht kommt ja gleich mal wieder etwas. Aber was man natürlich muss sagen, das ist, er streamt nicht Klemmbausteine-Streams. Gell? Also er tut dort gamen. Yes. Ja, alles gut, Troy. Merci vielmal. So, was haben wir hier? Ninja-Kätzli. Geil. Hurenherz. Jö. Dort oben ist ein Geschenkli. Da ist ein Bonuslevel. Das heisst, auf denen können wir auch wieder laufen. Cool. Boing, boing, boing. Okay. Dann lassen wir uns alle auf den Kopf montieren. Oh. Hihi, gell. Ich habe es so gewusst, dass ich viel zu vorsichtig war. Ah! Ja, das ist mir bewusst. Ich habe seine Streams einfach gemütlich gefunden. Darum habe ich direkt, ich gedacht, frage mich ja eh, Fragen kosten eh nie etwas. Und ist doch schön. Er hat sicher auch Freude, wenn etwa die mal jemand da ist, wo er noch so ein bisschen also jetzt von hier vom Stream. Scheiße, nein. Wenn er jemanden sieht, der hier vom Stream kommt, so. Multitasking, Leute, ist nicht so meine Stärke. Ja. Habt ihr es vielleicht gemerkt? Auch nicht, wenn es Gaming ist. Wenn es zwei Sachen sind, die ich vollautomatisch machen kann, ist es kein Problem. Aber wenn es Gaming ist und Streaming und Kommentieren und dann, ja, ich weiss, muss ich von vorne anfangen, aber das Level ist ja zum Glück recht einfach gewesen. So. Sagt sie und stirbt. Gottfried Stutz nochmal, das gibt's doch nicht. Oh ja, super. Okay. Ja, Steffi, Konzentration bitte. Es ist, ja. Sonst wird das heute nicht mehr. Ach, so. Ja, ich merke auch, es war eine anstrengende Woche gewesen. Ich habe nicht so viel Schlaf, sehr viel zu tun gehabt. Muss ich das an dieser Stelle schon mal ganz schnell ein bisschen sagen. Und der leidet tatsächlich der Fokus extrem scheiße. Also das muss ich schon sagen, der Fokus nimmt hure ab. So gegen Ende Woche. Oh boy, das war jetzt hure knapp gewesen. Ende Woche, dann lässt meine Konzentration hure nachher. Ja, so, ich mache mir's jetzt einfach. Ich warte, bis das Teil da oben ist. Hey, nein. Hey, nein. Ich habe noch ein Leben, Leute. Ich glaube, ich mache das, glaube ich, noch ein paar Mal. He? Ich sehe ein nicht genau. Ja, aber es ist ja wirklich so. Ich kann es ja nicht einmal abstreiten. He? Ich kann es eben leider wirklich nicht mal abstreiten. So, schaffen wir es jetzt denn? Ja. Nein, ich schaffe es wirklich nicht. Ey, nein. Ich bin wirklich unfähig. Leute, in 5 Minuten ist das Giveaway durch. Vielleicht schaffe ich das Level bis dann. Wer weiß. Glaubt an mich. Bitte, glaubt an mich. Gebt mich nicht auf. Der Ruffy hat auch zuerst mal ein paar Niederlagen müssen einstecken, bevor er seine grossen Gegner hat können besiegen. Alles geplant. Shit. Wie gesagt, es gehört alles dazu. Das ist das Leben. Das muss einfach so. Ah, ein Flexen ist er. Ein Flexen, beide zusammen. So schön. Ah, hey Polly, wie geht's dir? Hoi hoi. Alles gut bei dir? Freust du dich aufs Weekend? Mamma mia, ja wirklich. So, ich warte jetzt einfach. Alles für die Wissenschaft, genau. Du sagst es, Septon. Alles für die Wissenschaft. Du hast mich lange nicht mehr gesehen. Du, ich bin aber erst am Montag gerade online gewesen, im Streamen. Also mir liegt's nicht. Du bist schon lange nicht mehr da gewesen. Hä? Sag mal. Scheiße, hey. Immer an der gleichen Stelle vor allem. Ich glaube, ich muss mich jetzt wirklich mal... Vor allem jetzt ist das sicher wieder Game Over. Ich habe noch 2 Leben, okay. Wie geht's dir? Hab kein Weekend, morgen Workshop. Was machst du für einen Workshop? Das ist sicher auch spannend, hä? So, Leute. Soll ich so mal sagen, Leute, jetzt schaffe ich es. Und ich bin nur vor dieser Stelle wieder schon. Hey, also, sorry, es ist gerade ultra peinlich. Es tut mir leid. Ich mag wirklich nicht. Und vor allem, ich habe. Also, es soll jetzt keine Ausrede sein, aber ich habe wirklich um mies geschlafen. Ich konnte nicht einschlafen. Bis um 1 bin ich wach gelegen, wo wir ein hure lautes, penetrantes Geräusch hier im Haus hatten. Dem habe ich auf die Spur müssen. So, ich stehe jetzt schon mal hier sicher. Jetzt bin ich mal hier. Ich bleibe jetzt hier, bis das Teil da ist. Jetzt bin ich schon mal einen Schritt weitergekommen. Das macht mich schon mal glücklich. Eigentlich hätte ich gerne das Bonuslevel. Ich habe aber Angst. Ja, genau darum. Mamma mia. Mamma mia. Ja gut, jetzt habe ich mir das Bonuslevel geholt. Und bin trotzdem gestorben. Ja nun. Ist jetzt halt so. Ein Synthesizer-Workshop. Nice. Willst du dann mit dem Musik produzieren oder was hast du so vor? Ich warte jetzt einfach ab, bis die Plattform wieder da ist. Genau so. Ah, shit, nein! Von wegen purem Panic Mode. Ah, ich kann nicht mehr, Leute. Ich mag wirklich. Nein, nein. Ich schaffe das jetzt noch. Das kann ja nicht wahr sein. Hallo? Noch nie in meiner gesamten Gaming-Karriere habe ich mich so dämlich angestellt. Wirklich einfach nicht. Dabei wäre es so einfach. Ich kann nicht mehr. Ich kann wirklich nicht mehr. Es wäre so einfach. Ich fühle mich einfach so dämlich. So, jetzt fahren wir einfach hin und her. So. Ich habe Angst, dass es mich kaputt macht. Oh shit. Das tut mich so an. So. Ah! Ich hab's gewusst. Mamma mia. So, jetzt ist aber noch das Giveaway vorbei. So, wisst ihr was? Finito! Ich habe wirklich. Ich habe nicht mehr- ich habe Hunger vor allem. Jetzt merke ich gerade, ich habe auch Hunger. Und meine Konzentration ist so am Arsch. Ich muss, glaub, wirklich ins Wochenende, Leute. Es tut mir auch leid. Es ist lustig, aber es macht Spaß. Aber das Frustlevel ist gerade zu hoch. I can't! Aber es ist wirklich geil. Ich kann es empfehlen. Und jetzt schauen wir noch, wer gewonnen hat.